vor 100 Jahren gelaufen zu sein, vor 100 und einem Jahr, ist Klaus Groth verstorben. Er ist Klaus Groth. Klaus Groth war wohl der bedeutendste Lyriker plattdeutscher Zunge, die wir in Schleswig-Holstein hatten. Und ich möchte jetzt ein Lied von ihm singen, weil es hat unbedingt was in Augsburg plattdeutsch zu singen. Das würde ich mir nicht versagen. Klaus Groth. Ja, dieses Lied, war kein Lied, es war ein Gedicht, ich habe es ja jetzt vertont. Das Gedicht war seinerzeit schon, vor 150 Jahren, nostalgisch. Klaus Groth beklagt darin, dass die Zeiten nicht mehr so sind, wie sie mal waren. Es ist ja tröstlich, dass es anderen vor 100 Jahren auch schon so gegangen ist. Ming Jihan heißt das Lied. Das heißt mit anderen Worten, das heißt übersetzt, mein Johann. Johann, das war der Bruder des Dichters, an den er einige seiner Gedichte adressiert hat. Aber ich glaube, es wäre vielleicht ein kleiner Crashkurs in Plattdeutsch ganz angebracht. zum besseren Verständnis. Ich will, wie wir noch klein Jihan, du wärst die Welt zu groß. Ich wollte, wir wären noch klein, Johann, da war die Welt zu groß. Wir sitzen auf dem Stein, sie haben besten, bin aber tot. Wir saßen auf dem Stein, Johann, weißt du noch, bei Nachbars Brunnen. An Händen schreit die stille Mond, wie sehen wir, wie leben. Am Himmel segelte der stille Mond und wir betrachteten ihn. Und schnacken war der Himmel hoch. Und was ist so gut eben? Und wir redeten darüber, wie hoch wohl der Himmel sein möge und wie tief der Brunnen. So, das war die erste Strophe. Wer hat das Prinzip begriffen? Und den Rest überlasse ich eurer sprachlichen Intuition. Mensch,